Was meinst denn du? Hä, von was redst denn du? Ja, Insta-Story. Ach so. Hängt Insta wieder? Was? Hängt Insta wieder? Ja, irgendwie schon. So, wen sperren mer? Julien Bam. Ja. Ja, wahrscheinlich. Ja. Gyunju Caveira, raus mit der. Ich glaub aber net. In der Clash. Oh, Frost. Ach, fickt euch. Warum Frost? Warum? Ich hab noch nie gesehen, dass jemand Frost gesperrt hat. Das gibt's doch nicht. Das Ding ist halt, ich bin Kupfer, weil ich nie Sniper lassen. Und deswegen kriegen wir mir auch ziemliche Flat-Gegner. Was bin ich eigentlich? Kupfer, oder? Ich komm irgendwie net her wie Kupfer. Ja, ich hab mir jetzt machen lassen. Aber der Rang, der sagt irgendwie nix aus. Ja, bei mir auch überhaupt nicht. Genauso wie KD sagt bei mir auch nichts aus. Oh, du spielst da mal so und mal so. Du spielst ja nicht immer gleich. So, ich spiel wieder Assi. Ich Fuze. Boris PS4. Na, einfach Boris PS4 zusammengeschrieben. Müsst ganz oben sein, glaub ich. Achtung, eure Drohne hat eine Bombe lokalisiert. Oder? Nicht. Hm? 10 Sekunden bis Einsatz. Noch 5 Sekunden. Rückt zur Bombe vor und entschärft sie. Fuck, ja. Hä, wie is der da hochgekommen? Oh. Net aufschießen, net aufschießen, ich mag einfusen. Ich hab gesagt, du sollst net aufschießen. Was? Hast du das gesehen? Das war Headshot, Alter. Das war assi. Oh, der hat einfach nur geschossen und nach links gezogen. Bombenentschärfung eingeleitet. Entschärfer beschützen. Ein Gegner verbleibt. Eigener Trupp hat Gegner eliminiert. Hey, ich denk, du bist gestorben. Hey, du hast dich entschuldigt vorher. Ja, na, ich hab die Banner vergessen, weil ich hab ein Teamkill gemacht. Ach so, mein Gott, ich hab gemeint, du bist gestorben. Na. Na, das ist ja, es wird doch auch gesagt, wenn eine Granate in der Nacht ist, gell? Ja. Digga, sie steht komplett vor der Granate, gell, von mir. Und geht einfach noch näher zur Granate. Die ist so behindert. Hey, bist du jetzt raus, na? Ja, doch, aber. Alter, ich hab en Ping von, wir haben alle einen Ping, also ich hab einen Ping von 10.000, der andere hat einen Ping von 11.000. Hä, jetzt hat's mich auch rausgehauen. Ja, bist du am Laggen hast. Wenn der Scheiß. Also, ja, dann kimm du mal. Einfach nur mit Ranksuche. Ja, du bist ja net bei mir drin. Na, einfach Ranksuche, dann kimmst du mal wieder da eini. Hä, bist du aa drin? Ja, ich geh grad eini. Einfach Ranksuche, ganz normal. Okay. Ja. Da müsste die drin sein. Oregon waren wir, oder? Woaß ich net. Hab ich net aufgepasst. Scheiße, ich bin irgendwo im Wolkenkratzer. Das hat nicht funktioniert. Das geht nur, wenn wir jetzt an. Ach, Kacke. Abbruch. Ah, fuck, du kannst jetzt net rausgehen, gell? Oder wir spielen. Ja, is so. Ja. 15 Minuten, ey, gerne. So, nochmal einladen. Nur immer wenn ich ins PlayStation-Menü gehe, dann ist der Bildschirm schwarz. Auf dem Video. Ach so, ja, ich kann die einladen. Passt schon. Bringt mir nix, ich muss trotzdem ins Menü. Stimmt. Ja, wenn ich en Computer hab, wenn das dann alles hier hat, dann mach ich eh normale Videos. Wenn du Ranked bist, was du dran bist. Na, am Anfang noch net. Es dauert immer e bissel, bis das einsetzt. Ja klar, ich wollte nur mal überhaupt, wann haben wir da Rainbow? Als ob's geht. Ja, ja, das geht immer. Aber das kann sein, dass das nach einer Viertelstunde erst kommt, dass du die Bannung da kriegst. Ja, ja, das geht immer. Wow, das Thumbnail, das ist einfach Verbindungsfehler. Oh, 88 Abonnenten. 88. Manche gefällt die Zahl, manche net. Auf dem Video geht, dann zeigt man einfach instant Verbindungsfehler. Ja, eben. Ah, Fleck, Fleck. Oh, ich wollt Monte spielen. Naja. Wenn jetzt halt wieder Frost gebannt wird, dann krieg ich en Vogel. Ja, das Problem ist, wer stimmt jetzt Frost, Alter? Das Ding ist, hier gibt's einfach, aber Dings da, wo der Blackbeard einfach anders OP ist. Ach so. Ich hätte den jetzt bannen, aber aus der Map bannt man eigentlich standardmäßig Blackbeard. Bank. Ja. Also, aber wenn du Kupfer-Leute stellst, dann glaub ich nicht, dass sie sich schlauen. Was sind denn die Gegner? Die sind eh nur zu viert. Da kann keiner nachjoinen, oder? Joker kann wieder kommen. Schau, zum Beispiel, wenn's nur mich auskickt und du bleibst drin. Geh mal unten rein. Dann ist jeder aus der Lobby. Ah, fuck, wir haben kein Montage. Ah, geh ja hinten rein. Ja, los. Zeit einfach. Oder magst du Willy von? Na. Geh mal mit zwar den Keller und den Ja, dann machen wir Juwelier. Aber dann nehm ich Jackal oder so. Ja, aber Fuses, wenn's oben han, is besser. Ich schätz net, dass die unten han. Um eine Bombe aufzuspüren. Ganz oben han das auf jeden Fall net. Seiteneingang. Ach so, nein, wir bleiben. Drohne hat eine Bombe lokalisiert. Ja, die han ja ganz oben. 10 Sekunden bis Einsatz. Achtung, eure Drohne hat eine Bombe lokalisiert. 5 Sekunden. Bombe gefunden. Gelangt zu ihrer Position und entschärft sie. Na, Office rein. Oder? Oh, na. Hä? Mein Ping. Okay. Oh. Du siehst aus, als könntest du Hilfe gebrauchen. Lebst du noch? Nein, Digga, der wollte mich töten. Du hast den Entschärfer fallen gelassen. Ja, ihr war Entschärfer, du. Entschärfer ist jetzt gesichert. Hey, ich hab voll keine Ahnung, wo ich grad hiegeh soll. Geh geradeaus. Ja, muss nicht, aber jetzt einmal. Wo denn? Da? Ja, klar. Gegner eliminiert. Eigener Trupp erfolgreich. Hier. Ja, ja, stimmt. Mei, war das grad schlecht von mir. Hinten. Jetzt mal is assi, jetzt mal so e bissel. Wenn die jetzt wieder ganz oben sind, dann ist gefused. Warum? Finster. Ja. Finster und die Wände da halt. Ja gut, aber wenn sie dich aufbesalzt, die werden das bestimmt hören. Ja, wenn mer so einigängen, wenn mer jetzt einigange han. Ja, wenn Ihr müsst eure Drohne verwenden, um eine Bombe aufzuspüren. Oh, die Tür zu Wasser. Keller. Eure Drohne hat eine Bombe gefunden. Noch 10 Sekunden. 5 Sekunden. Rückt zur Bombe vor und entschärft sie. Sie haben ja immer zwei Verteidiger. Also da kann man immer zwei drin. Ja, das Fuse is eher schlecht, oder kann ich von oben abfusen? Ja, wenn die Job auch von Oh ja, ich hab en. Fuse ich gleich nochmal eine. Bist du gestorben? Ein Gegner verbleibt. Ja. Gegner neutralisiert. Eigener Trupp erfolgreich. Das war unverdienter Kill mit der Fuse, aber. Ah, ach, das musst du im Video schauen. Ich seh Blitz, Capitão, also die, wo ich noch net hab. Finca, Lion, Nøkk, Gridlock, die hab ich alle noch net. Ja, die Standard Operator halt. Ja, keine Ahnung. IQ, jetzt sieh ich's nimmer. Ich kenn die net auswendig. Ihr müsst eure Drohne Du musst mir fragen und ich kann mit Ja und Nein antworten. Schlau war's, wenn du Lion, Finca und so. Also Hibana hab ich, Buck hab ich, Frost hab ich. Was? Drohne hat eine Bombe lokalisiert. Na, die hat unten 60 Bombe, ne? 10 Sekunden bis Einsatz. 5 Sekunden bis zum Einsatz. Gelangt zu der Bombe und entschärft sie. Haltet nach anderen Ausschau. Bombe gefunden. Da unten, gell? Aktiviere Drohne. Ah, fuck, jeder rennt bis vorne. Warte, schnell draußen, komm schnell draußen, warte. Wo bist denn du? Ja, ich schau bloß, dass unten, von unten keiner kommt, aber wenn da ist, aber. Wo bist denn du? Hey, bleib vor der Garage. Ja. Vorsicht. Entschärfer ist aktiviert. Beschützt ihn um jeden Preis. Letzter verbleibender Gegner. Eigener Trupp hat Gegner eliminiert. Lol. Oder überreden, was ist besser, dass wir uns nächstes Mal als Clan-Gegner haben. Was? Los, nächstes Mal, wenn wir irgendwie nur einen Namen ändern können, das dann als, also du hast ja Banger, ich hab Banger und du Illuminati, das dann einfach Boarisch machen. Ja. Wenn wir uns mal umbenennen können. Mega. Kostet halt auch wieder was jetzt. Ja, wenn's nicht kostet. Ja. Wenn das wieder kommen dät. Jetzt grad hab ich sowieso kein, lol. Hä? Ach so, ja. Das ist schnell gegangen. Oh, die spielen wir noch. Mein Gott. Bist du noch da? Ich bin es nicht gewohnt, wenn das Headset zu leise ist. Normal brummen immer die von meine Späßle. Na, na, na. Oh, hab ich Hunger, Alter. Jetzt gibt's doch wieder Mecki-Gutscheine, oder? Was? Ja, ja, das ist ja immer nur so kurz. Aber ich war schon lange nicht mehr. Wenn's die jetzt gibt, dann fahr ich jetzt. Was heißt jetzt? Dann fahr ich halt. Ja, ich kann nimmer so lang, meine Freundin, die Will unbedingt, dass ich komm. Ja. Wär geil, wenn koaner irgendwas sperrt, wenn alle für kein Bann han. Wär aa mal witzig. Ja, das wär geil. Ja, die sperren safe. Hä? Die han bei mir koan Bann. Na. Oh Gott, oh Gott. Die haben jetzt mega den Nachteil. Warum? Ja, weil die jetzt, also, die können halt jetzt Jackie spielen. Und der ist heftig OP. Ach, scheiße, stimmt. Die haben Verteidiger und die Angreifer. Und die haben auch keinen PC-Bann, aber sie zwei Klonen. Da können wir zwar gar keinen Bann machen, aber. Clash, weg mit Clash. Warum kein Bann, Digga? Irgendwer kommentiert die ganze Zeit, aber ich komm irgendwie net auf mein Video. Ah. Hi Max, ich bin's, der Michi. Ach so, ja, ja. Woher kennt der meinen Kanal? Haben wir mit dem schon gezockt? Na, das ist Abreiß. Frostig. Schreiber von Selbst, ja, Hochdeutsch, aber. Ja, manchmal schon, weil manchmal scheiß Texterkennung, die fuckt ab. Das lern ich dann so richtig programmieren und dann mach ich mei Texterkennung auf Boarisch. Die Bomben sichern. Ja, komisch, also kannt ich schon programmieren, aber es dauert halt ewig. Das is cool verkauft. Standort der Bombe in Gefahr. Entsprechend planen. Boarische Texterkennung, ich glaub, das tät gut gehen. Halt net teuer, keine Ahnung. Ne, ha? Wie Anfänger, ich? Platziere Stacheldraht. Es bleiben noch 10 Sekunden. Hab ich net vorgehabt. 5 Sekunden. Hab ich gar net vorgehabt. Die Gegner haben eine Bombe lokalisiert. Ah, fuck, ich brauch noch en Hoodie. Ich lade nach. Eingang präpariert. Nicht in den Explosionsradius kommen. Ich weiß net, wo ich hinschauen soll. Ich lade nach. Feuerschutz. Welche, die da? Ja, wo denn? Ein Gegner verbleibt. Ah, ich glaub, der is da. Na, der hat da durchgeschossen. Wo? Ich lade nach. Geh, leck mich am Arsch, erschrick mich net, du Fotze. Jetzt hab ich die Benachrichtigung gekriegt, dass ich Lass uns Raid machen, chill. Lade neues Magazin. Du hast halt irgendwie, springst du einfach ab und mit mir gern Hecke. Ich hab hinter mir Schritte gehört, deswegen. Ja. Ja. Ich lass sie ein und sein. Ist die behindert? Diese Bombe, 15 Sekunden noch. Zeit läuft in 10 Sekunden ab. 5 Sekunden noch. Zeitlimit erreicht. Was das? Na, wer ist das? Ist sie das? Hab ich schon mitgekriegt. Das ist so geil. Wieso macht jeder auf Enttäuschung? Ich weiß net, wenn alle da drauf gehen, geh ich auch immer drauf. Wenn du Castle nimmst. Castle? Ich hab da wohl schon immer so. Du sagst mir, was ich machen soll. Ah ja, wo ich halt zumachen soll. Fuck, was mach ich denn? Die Gegner haben eine Bombe entdeckt. Verteidigt sie. Eingang ist sicher. Ja. Da. Das geht net. Krieg ich net hin. Es bleiben noch 10 Sekunden. 5 Sekunden. Okay, raus. Ach so. Die Gegner haben eine Bombe lokalisiert. Keine Sorge mehr wegen der Granaten. Eingang präpariert. Linkshände der Explosion. Wo bist denn du? Ja, weg, weg, weg. Ernsthaft? Was war denn das jetzt? Oh. Alter, von wo? Hä? War mir grad, ach, von oben, Alter. Was ist denn das für ein Spasti? Mission gescheitert. Eigener Operator gefallen. Toll, Frost ist weg. Nimm ihn wieder. Ja, eher net. Die ist das. Eher net. Die Bomben sichern. Ja. Verteidigt sie. Stacheldraht wird eingesetzt. Feindverstärkungen werden angebracht. 10 Sekunden. 5 Sekunden. Der Gegner hat eine Bombe lokalisiert. Macht euch angriffsbereit. Fenster ist blockiert. Ja, dann sick bloß net so. Ja, aber wenn der bloß nie, dann löst er auf. Gerät scharf gemacht. Tür im Auge behalten. Zugangssperre scharf gemacht. Ich hab nur e Panzerplatte. Als ob ich den net gekriegt hab. Was is los? Na! Splittergranate in der Luft. Ich weiß, dass do Fuze is. Ja, irgendwie. Ich weiß net. Holo mag ich gar net. Ach, lol. Gegner eliminiert. Missionserfolg für eigenen Trupp. Na, jetzt kann ich Bug spielen, geil. Ja, die darf man nicht verlieren, oder? Ja, echt geil. Ich weiß net, wen ich spielen soll. Checke. Oder Fuze. Alter, ja gut, ich komm gut klar. Wir müssen eine Bombe aufspüren. Achtung, eure Drohne hat eine Bombe lokalisiert. Okay, das haben wir jetzt geklärt, das ist ja Geschichtsverfahren. 10 Sekunden bis zum Einsatz. 5 Sekunden. Bombe gefunden. Gelangt zu ihrer Position und entschärft sie. Willst du mich grad messern, du Spasti? Achtung, Explosion! Ah, fuck! Ein verbleibender Operator. Ah, ich hab gemeint, da is bloß einer. Mit der Pistol, Alter. Ah, das war ein Ding. Falsches. Ich find die Pistol voll geil von dem. Ja, die MP, gell? Ja. Ja. Eigener Trupp wurde eliminiert. Wir müssen eine Bombe aufspüren. Warum? Oder hast du das ausgestellt? Nein. 10 Sekunden bis zum Einsatz. Noch 5 Sekunden. Sind Sie sich da sicher? Ich glaub, die unten. Ich scanne. Wachsam bleiben. Platziere Sprengladung. Wo bist denn du? Digga, gleich wieder tot, Digga, wenn ich tot bin. Wieder zurück. Ich hab gar Nur noch einer vom eigenen Trupp. Okay. Nach 2 Runden hör ich auf. Ja. Eigener Trupp wurde eliminiert. Gut, ich mach ein Ding aus. Ah, jetzt hab ich Screenshot gemacht. Danke.